Was geht ab, Fighters? Willkommen zu einer neuen Runde und zwar heute zu einer speziellen Folge. Und zwar haben wir heute unseren ersten Gast. Für die, die zuschauen, eigentlich brauche ich ihn gar nicht vorstellen, aber die zuhören, ihr werdet gleich erfahren, wer es ist. Aber nach wie vor zu unserer Rechten haben wir den immer noch ungeschlagenen und dabei bleibt es auch MMA-Profi, der jetzt im Februar im Octagon kämpft und sich seinen nächsten Sieg holt, Kerim Engizek. Was geht ab, Kerim? Was geht ab, Freund? Ja, und zu unserer Linken haben wir einen der erfolgreichsten Rapper ganz deutschlandweit. Mehrfacher Gold- und Platin-Künstler, Labelchef, Unternehmer und vor allem der Banger höchstpersönlich. Herzlich willkommen, Farid Bang Bang. Danke, my friends. Willkommen bei den Smash Brothers. Ja, sehr schön, dass du heute da bist, Farid. Vielen lieben Dank. Danke für die Einladung, immer wieder gerne. Hast du irgendwelche Worte, die du jetzt vorab erstmal an die Leute richten möchtest? Die dich nicht kennen, ich glaube, das sind die wenigsten, aber trotzdem. Also Leute, ich bin Hobby, ich habe auch MMA gemacht. Damals wusste ich nur noch nicht, dass das MMA ist, was ich gemacht habe. Und ich habe das ohne Handschuhe gemacht und mit Barhöckern in der Altstadt. Dafür ist der bekannt. Der hatte ja richtigen Namen damals. Ich habe einen guten Ruf in der Altstadt gehabt. Ich glaube, zu dem Ruf können wir gleich auf jeden Fall nochmal kommen. Doch bevor wir starten, möchten wir als Crew nochmal an euch vielen lieben Dank richten für die ganzen letzten Runden, die wir online geschaltet haben. Ganz viel Liebe haben wir von euch bekommen, was ihr uns in die Kommentare geschrieben habt. Die Likes, das Teilen und alles, was dazu gehört auf allen möglichen Plattformen. An uns richtet, auch per Voice DM, per Instagram, die werden auch in den nächsten Runden geschaltet. Deswegen abonniert und liked und teilt auf allen Kanälen, die wir haben. Und eins kann ich auf jeden Fall versichern, dieser Podcast wird sehr amüsant mit Farid Bang und Kerim Engizek. Deshalb auf jeden Fall dranbleiben, es wird mega cool. Ja, Jungs, ich habe ja euch schon begrüßt, herzlich willkommen. Schön, dass ihr wieder da seid. Schön, dass du da bist, Farid. Danke schön. Vielen Dank. Ja, ich fange einfach mal relativ simpel an. Ihr kennt euch ja, ich gehe mal jetzt von aus, schon ein bisschen länger. So, ich glaube, ihr seid mehr als Kollegen, ihr seid Freunde. Wie ging es bei euch so los? Wie habt ihr euch kennengelernt? Wie seid ihr, oder kurz gesagt, wie habt ihr euch connected? Durch seinen großen Bruder, also durch den großen Bruder von Kerim, der war immer mein bester Freund in der Kindheit. Wir haben immer rumgegangen und nach wie vor sind wir auch beste Freunde. Und wir haben, Kerim war der jüngere Bruder von ihm und wir waren, sagen wir mal, so 13, 14, 15, 16 und der Kerim musste so 10, 11 gewesen sein. Und natürlich, also so sehe ich das, aber sag du gleich, dann, der hat uns gesehen, wir waren jung und wild, wir haben immer lustige Sachen gemacht, wir haben auch, ich habe ich habe noch nicht gerappt, aber so ein Jahr später, nachdem wir uns kannten, 1, 2 Jahre später, habe ich angefangen zu rappen. Und wir haben halt immer rumgegangen bei seinem großen Bruder zu Hause. Und dann war er immer da und noch sein kleinerer Bruder. Und wir waren lustig, wir waren alle ganz arm. Wir haben nichts gehabt. Wir haben uns auf jeden Fall, der Kerim, vielleicht hat er immer noch ein bisschen was auf den Herzen, weil die waren ja jünger und viel kleiner als wir. Und dann haben wir immer ein paar Pizzastücke mehr genommen. Und dann Immer korrekt geteilt haben die damals mit uns. Die haben uns immer verhungern lassen. Haben uns die Reste von der Pizza gegeben. Hier, nimm mal ein bisschen vom Döner. Und wir mussten immer zugucken. Alter. Echt, war das immer so damals? Ja, kennst du, war wirklich so. Der Stärkste, der Älteste hat am meisten gegessen, ganz einfach. Deswegen war ich da so abgemagert. Aber ich kann mich auf jeden Fall erinnern, wo du auch mit Boxen angefangen hast. So die erste Zeit. Und das wissen deine Fans auch wahrscheinlich. Das hast du bestimmt selber schon oft genug gesagt. Aber ich erinnere mich noch, dass ja also sowieso mit deinem Bruder die Geschichte, aber dass du so richtig Mike Tyson-Fans wart, ihr übertrieben. Ja, richtig, Mann. Ne? Du Jeden und dein Tag. Bruder, ihr habt jeden Tag mir YouTube-Videos gezeigt. Nicht YouTube, es gab kein YouTube, sondern runtergeladene Videos von Mike Tyson. Weißt du, ihr habt immer, konnte man... Jeden Tag wie so verrückt. Genau, dein Bruder hatte Internet. Ja. Dann bin ich da auch öfters mal vorbeigegangen, runterladen, ein paar Sachen. Hat immer Palaver gemacht. Hey, Überleg mal, die Zeit noch. Das kostet genau. Hier Rolling, das. Ja. Keiner hatte Internet, Alpi hatte Internet gehabt. Wir hatten Internet. Ja. Deswegen muss ich mir auch immer gut halten mit seinem Bruder, weil
wie gesagt, die Finanzen waren knapp und wir haben Musik gehört. Alles hat man sich früher runtergeladen. Filme und da, und er hatte einen Laptop. Und deswegen war das so, aber das war insgesamt eine sehr lustige Zeit und coole Zeit eigentlich. Wenn man so nachdenkt, ne? Ja, war gut. Willst du wieder zurück? Ganz gerne. Wieder zurück, ich will da nicht mehr hin. Diese Erinnerung war schön, ja. Nein, war lustig, Mann. Ja, aber ich weiß, was er meint. So. Natürlich war abgefuckte Zeit, aber diese Erinnerungen. Die Erinnerung, ja, so, weißt, dahin will keiner. Ja, ja. Aber die Erinnerung, Ja. weißt du, das ist doch was Geiles, Mann. Guck mal, Das wo stimmt. du jetzt, guck mal, wie wir zwei zum Beispiel da saßen und auch deine Brüder, ne? Und wir vier ohne Perspektive nichts. Stimmt, Mann. Wir haben vielleicht, wenn wir alle vier zusammen saßen, vielleicht 10 Euro gehabt, War auch so. unter 4 Mann. Und guck mal, wie wir alle vier zum Beispiel das geschafft haben, was aus unserem Leben zu machen. Deswegen, Ja, das ist Alhamdulillah. schon was, das ist das Besondere. Nicht Das die stimmt. Zeit, sondern dass man da saß und wie das ist keine Laberei mit einer Pizza oder so, sondern da war wirklich wegen Eistee für Ja, 49 Schlägereien, Cent Alter. war es schon fast Schlägereien. Also ich war schon öfters mit deinem Bruder Kopf an Kopf. Soll ich dann, wie die mir das gegeben haben, die haben mir das dann gestreckt mit Wasser. Ja, Ehrlich. Weil das ist zu teuer, diese Tetra-Pack. Ja. Ein bisschen rein und mit Kranwasser gestreckt. Ja. Diese Chemie-Eistee damals noch. Ja, Ne? natürlich. ja, wir haben, das ist jetzt keine gelogene Scheiße, das ist wirklich wahr. Also wir haben wirklich da echt Kopf an Kopf, war ich schon öfter mit seinem Bruder, weil ich einen Eistee getrunken habe oder so. So allein in die Küche gegangen bin. Das ist so, das war in der Wohnung, da wenn man allein in die Küche geht, wie wenn du irgendwo zu Besuch gehst und du gehst ins Schlafzimmer von den Leuten. So. Du gehst zum Tresor. Zum Tresor, Zum genau. Safe. Ja, das stimmt aber. hat Ja, aber recht. das war hart, ja klar, das war so. Das war so. Ja, du hast ja letztens erzählt, Kerem, ihr seid irgendwie tanken gewesen für einen Zehner, jeder 3 Oder? Euro, War ne? doch immer so. Ja, klar, 100%. Tanken jeder 2, 3 Euro dazu getan. 100%, ja. Aber 5 Euro getankt. Ja. Manchmal, wir haben für 5 Euro getankt. Ja. Überleg mal, du gehst zur Tankstelle für 5 Euro. Durch euch haben sie bestimmt diesen Mindestbetrag jetzt eingeführt. Gibt es Von jetzt, 5 ne? Euro tanken jetzt. Ja, Also gibt Oder? es das? Ich glaube, es gibt einen Mindestbetrag. Ich weiß nicht, ob alle Tankstellen so sind, aber es gibt Siehst auf du, jeden wir Fall. haben wenigstens was bewirkt hier. Ja, Wenigstens. Also, wie ist das Gefühl dann so für euch? Weil ihr seid ja damit groß geworden, ne? Das schweißt ja krass zusammen, oder? So. Ja, Mann. Es ist ja eigentlich, findet ihr nicht, das ist der Grundbaustein für Unzertrennlichkeit? was, dass man. Dass man zusammen aufwächst und durch Scheiße geht. Na, das glaube ich nicht. Das glaube ich nicht. Das ist ganz im Gegenteil. Wenn man zusammen aufwächst und durch Scheiße geht und einer erfolgreicher ist als der andere, ist die Missgunst da. Ne, das ist der größte Problem. Ich glaube nicht, dass jeder, der mit Kerem aufgewachsen ist oder jeder, der mit mir aufgewachsen ist, jetzt uns total supportet, sondern die wahrscheinlich in ihrem Kopf haben, der war früher voll der Penner, der war nix, der war so. Und ihr Versagen irgendwie versuchen gut zu reden. Das ist leider nicht immer so. In allen Filmen, wo zwei aufwachsen, der Erfolgreiche ist immer der Schlechte, sage ich mal, im Augen des von Unteren. Es ist auch einfach von unten zu sagen, ja, ich hab nichts, der hat's geschafft, der hat mich liegen lassen. Aber es ist ja nicht immer so. Das ist ja nicht so. Aber es sieht leicht aus, weil der unten ist. Im Endeffekt muss er aufstehen. Der Kerem hat jetzt auch nichts von mir geschenkt bekommen oder ich was von ihm, sondern es ist einfach Zufall, dass wir es geschafft haben. Dass er es geschafft hat und ich es geschafft habe. Das ist, wir waren perspektivlos. Es ist schön so zu sehen, wie das sich entwickelt hat. Man kann so stolz sein. Ich bin stolz, wenn ich sehe, was der macht und wie der sich entwickelt. Und unabhängig von dem Bekanntheitsgrad, sondern mich freut das, dass er auch sportlich sich entwickelt hat. Das ist das Wichtige. Also ich lege keinen Wert drauf, dass hier irgendwie ein MMA-Kämpfer berühmt ist, sondern sportlich, weil ich auch den Sport verfolge schon sehr lange. Und das ist, weil zum Beispiel, ich habe seinen letzten Kampf gesehen, da hat es mich gefreut, da eine Riesenentwicklung zu sehen, die ich vorher noch nie in dem Ausmaß gesehen habe. Das war ich stolz. Und wenn ich mit anderen Leuten spreche, dann sage ich immer so, der beste deutsche MMA-Kampf, ne, auf lange Sicht, es gibt viele spektakuläre, wo einer den anderen nach einer Sekunde K.O. gehauen hat, aber das ist nichts, was richtige MMA-Fans sehen wollen, so, sondern das ist für Schaulustige, die wollen schnell einen K.O., ist auch cool,
Aber ich sag mal, richtig, die den Sport verstehen, die freuen sich, wenn ein Kampf 5 Runden geht und die das sehen. Und weil man wartet auf die Schwäche. Weil wann geht in die Luft aus, wann das? Und beim letzten Kampf von Kerim, ich habe alle seine Kämpfe gesehen, glaube ich, seit 2013 oder 14 habe ich jeden Kampf von ihm gesehen. Und das war was Besonderes, wo ich auch eine Entwicklung gesehen habe, dass er Takedown-Defense am Boden, BJJ, ringerisch, seine Beinarbeit. Gut, dass er ein vielseitiger Kämpfer ist und ohne ihn zu schmälern oder irgendwie das negativ zu meinen, aber er hat sich extremst entwickelt, womit ich selber gar nicht gerechnet habe. Ich habe Facetten von ihm gesehen, wo ich gesagt habe, das wird er niemals so. Also ich hätte vor dem Kampf ringerisch oder BJJ hätte ich gedacht, nichts, weil das auch ein starker Mann war, gegen den er gekämpft hat und Voll. Ja. das hat auch, das macht halt Spaß und das ist wie Schach. Das ist wie Schach, der Typ war hilflos irgendwie, der ist so stark, aber der weiß sich nicht zu helfen in dem Moment. Und das ist, wie ich MMA gucke oder was mir da Freude bereitet. Also fieberst dann auch richtig mit, vor allem, weil es einfach dein Freund ist, ne? Ja, auf jeden Fall, auf jeden Fall. Ich erinnere mich auch, wie ich den Kampf geguckt habe. Das war in Marbella und das lief, wo lief das? RTL Plus? Ja, ich glaube schon, ne? Plus, RTL Plus lief das, ja. Genau, und das kannst du nicht mit einem WLAN, mit so einem spanischen WLAN, kommst du da nicht ran. Und dann musste ich das so deaktivieren und habe vom Handy so meine mobilen Daten und dann auf dem Laptop, also voll der... richtig teuer. Voll die Mathematik. teuer, aber was willst du machen? Hat sich gelohnt und hat Spaß gemacht. Ich gucke das gerne und das war geil, war cool. Ja, mega. Ja, vor allem, weil du deinen Bruder unterstützt, dann, ne? Ja, Aber wäre der natürlich. live dabei gewesen, wäre richtig krass. Das hast du ja so ein Ausmaß noch nie gesehen, Alter. Ich selber war ja selber geflasht. Ja. Weißt du, was War ich meine? gut, ne? Wie waren 60, 60.000. Oder 60.000. Krass, ne? Die Wahnsinn. sind ja ne? ausgerastet da drin. Was für ein Feeling, ne? Oder es war komplett feier. Aber als ich reingekommen bin, ich dachte mir, rasten die gerade wegen mir aus, Alter. Weißt du, was ich meine? Ja, Die Halle am explodieren. Hammer, Hat ne? nochmal richtig Push gegeben. Ja klar, glaube ich. Und Das ist dann, ein geiles Event und das war auch ein geiler Kampf, ne? Ja. Das auch noch glaube, da hast hinzu, du dann was auch noch einen guten Kampf gemacht. 25 Minuten, Ja, das das ist geprügelt, schon, Alter. ist schon cool, ne? Und das war ja auch spannend, ne? Da war Ja, jetzt immer so, wieder. ich sag mal, du weißt, wie das ist, Kerim. Du hast jetzt 3 Runden gewonnen. Genau. Jetzt aber irgendwann mal müsste zum Beispiel deine Puste. Genau so ist das. Dachten ja viele. Genau. Und das ist ja seine Stärke gewesen. Überrunden oft und die Power, Physis, Kondition. Genau. Die haben gesagt, ey, wenn der nach der dritten nicht klar gemacht hat, das Ding, ab 4., 5. wird der fertig. Wer war denn Favorit beim Kampf? Er war der Favorit. Er war Favorit, Ja. ne? Klar ist er der aktuelle Champion gewesen. Ja, das stimmt, ja. Ja, ich hatte auch bei dem Kampf gegen Kinzel gesehen, der hat dich versucht, mehrmals runterzuholen, ne? Aber du bist immer noch mal rausgegangen. Ich glaube, du wolltest hier gar nicht diese Ausdauer auf dem Boden geben, ne? Warum soll ich mich auf seine Stärken einlassen? Ja, klar. Weißt du? Und die behinderte Kommentare wieder. Ey, warum hat der versucht, den Kampf nicht auf den Boden zu... Er hat es nicht geschafft. Er hat es versucht, wenn du ein bisschen Augen im Kopf hast. Die haben gesagt, warum holt der den nicht runter? Hat er nicht geschafft. Er hat das einmal geschafft in der 4. Runde, aber hat er gemerkt, keine Wirkungstreffer, keine Submissions-Ansätze. Ich habe gut verteidigt, gute Defense gehabt. Dann fing die Verzweiflung bei ihm an. Ich finde, das hat man richtig Weißt du? sehr gemerkt. Ja, richtig war- doll gemerkt. Er wusste einfach nicht mehr, was er machen soll. Ja, in der 4. Man hat Runde. auf jeden Fall gemerkt, dass er verzweifelt war. Und das ist ja, was mir dann diesen Spaß bereitet bei dem Kampf. Weil ich selber nicht damit gerechnet habe. Ohne ihn schlecht zu machen. Ich weiß, du bist ein starker Typ. Ich habe schon gedacht, dass du gewinnst. Aber dass du den Typen so zum Verzweifeln bringst, das hätte ich nicht gedacht. Das, Ey, wenigstens hat er. Wir haben auch so dominant habe ich auch noch gewonnen. War ja kein knappes Ding, wo man so, war jetzt knapp. alle Runden hast du gewonnen, oder? Außer die 4. Die 4., Ja, genau. da lag der aber nur, hat Ja, keine, lag der nur, ja, keinen ja, Schaden angerichtet. Ja. Und soll ich dann, wo der richtig abgekackt ist, Mhm. nach der 4., ne, als er mich hat, ich bin in der 4. Runde aufgesprungen, wie als ob ich gerade anfange. Guck mal, aber jetzt zum Beispiel, Kevin, wenn du jetzt in der 4. Runde bist, ne? Und du hast jetzt 15 Minuten Gas gegeben, jetzt kommt 4. Runde, der, was weiß ich, hat schon am Boden, richtet keinen Schaden an. Ruhst du dich in der Zeit aus? Oder bist du da so volle Kanne? Wo ich am Boden war, Ja, ich musste ja jede Sekunde aufpassen, weil ich weiß,
was der für starke Submission hat. Okay. Der ist einmal zu meinen Armen und wollte da einmal zum Kopf gehen. Und da war ich die ganze Zeit am Gegenhalten. Weil es ist ja auch von unten anstrengend, die Arme zu kontrollieren. Ja, okay. Weißt du Ja, selber. ich denke immer mal, das sieht so leicht aus, ne? Dass man dann so sagt, okay, da aber klar, der Gegner versucht ja auch dann viel. Ich habe versucht zu atmen unten, aber ich war so wachsam, Alter. Weil ich weiß genau, der Penner, wie der seine Submissions, wie schnell der die auch macht. Okay, das meine ich, ja. Ja, vor allem Bodenkampf ist so viel Ausdauer, ne? Es raubt dir so viel Kraft. Unglaublich. Habt ihr auch letztens im Podcast erwähnt. Ja, die größte Anstrengung. Ja, man muss ja wirklich die ganze Zeit gegenhalten, ne? Ja. Und aufpassen, dass kannst ja nicht kurz schlafen gehen und so überlegen, Mann. ne? Also muss immer aktiv sein, ne? Größte Anstrengung ist zu ringen und zu grappeln. Ja, voll. Krass. Was würdest du sagen? Farid hat ja schon gesagt, so er fiebert ja eigentlich bei den Kämpfen nonstop mit, hält den Atem gefühlt an. So ist schon da, schon seit, was hast du gesagt, 2013, ne? Ja, ich gucke alle Kämpfe von Kerim, wirklich alle seit, ich weiß nicht Das was. beginnt schon eigentlich. Seit dem Kampf, wo wir zusammen waren, da waren du, ich und Alpi, waren wir beim 4-Mann-Turnier. Ja, 8-Mann-Turnier. 8-Mann-Turnier, Das war was du gewonnen 2014. hast. Da war ich mit 2014 ihm. Da war ich stimmt. mit ihm da. Ja. Das war geil, weil da war der auch Underdog. Genau. Da war der auch Underdog. Und dann, du hast zwar gut gekämpft, aber danach, du hast so 1, 2 gute Kämpfe danach gemacht, aber dann warst du irgendwie, hast du dich nicht weiterentwickelt und dann kamst du erst wieder richtig komplett wie ein Neuer und immer so übertrieben souverän. Nach dem 4-Mann-Turnier hatte man gedacht, boah, Ja. das erste Mal, dass du so ein krass was gemacht hast, dann hast du auch nochmal 1, 2, aber dann weiß ich nicht, was bei dir los war. Ja, es war so mein Umfeld, wo ich war, wo ich trainiert habe, alles so, weißt du, was ich meine? Ja. Ja, bevor ich auf meine Frage gleich zurückkomme, was glaubst du, was der Grund war, warum du so Ja, ich sag dir, zurück warst? nicht zurück, ich bin auf einer Stelle stehen geblieben. Oder Ich habe so. mich nicht, wie er sagt, nicht weiterentwickelt. Ja. Ja, es lag an so vielen Sachen, wo ich trainiert habe, mit wem ich trainiert habe, mit den Leuten, mit denen ich rumgehangen habe. Weißt du, und dann irgendwann habe ich mir auch gesagt, guck mal, du hast das so lange gemacht, willst du mal sagen, du warst mal so ein kleiner so Piss-Champion an einer kleinen Organisation oder willst du richtig was machen? Weißt du, und dann habe ich mir gesagt, komm, kapsel dich ab, mach dein eigenes Ding, geh zu den richtigen Leuten. Und dann fing das an, wieder nach oben zu gehen. Ja. Und das sieht man auch. Das sieht man auch extrem. Würdest du dieses Mitfiebern auch zurück an Farid geben? Weil er hat ja auch seine Musikkarriere dann irgendwann gestartet und so nach und nach wird es dann besser. So, kannst du denselben, wie sagt man, dasselbe Fieber zurückgeben und sagen, ey, so, mein Bruder, der steigt auch auf. So. Ja, der Farid, der, wie gesagt, der hat ja mit 15, 16 hast du ja angefangen. Wann hattest du deinen Durchbruch, wo du so bekannt, also wo du schon bekannt Wo ich geworden richtig bist? angefangen habe zu rappen mit 17, 18. Wann wurdest du so bekannt mit 18, 19? So, Mein ne? erstes Album kam 2008. Asphalt-Massaker. Asphalt Massaker 1. Da war, Das ist schon gut abgegangen, ne? ja, das war so Szene intern, so wahrscheinlich in eure Schule und so, Das oder? meine ich ja. Also bei uns Düsseldorf hat dann jeder der gefeiert. Da war ja erstmal früher Bushido und dann kam weg und dann war ja jeder nur auf Farid. Aber so richtig, diese richtigen Asozialen, Duisburg, Marx, so die ganzen Türken, so, ne? Wie war das denn bei dir? Du warst ja in der Schule. Deswegen und meine ich ja. Und dann haben die halt deine Musik gepumpt und so. Mal, ich war auch stolz. Ich habe immer gesagt, ey, der ist der beste Freund von meinem älteren Bruder. Da ist man auch stolz drauf, weißt du? Und dann, ja, dann wurde das immer größer und größer. Das war erstmal nur erstmal nur Derendorf bei uns, so die Gegend. Und dann, weiß ich noch, da bin ich nach Duisburg gefahren, so war das. Dann sagen die, ey, du hörst dich an wie Farid Bang, weil wir haben auch Derendorfer Slang ein bisschen so. Ja. Da dachte ich mir, ey, guck mal, Duisburg ist noch eine halbe Stunde nicht mehr entfernt. Mensch, boah, krass, die kennen den schon in Duisburg. Weißt du, was ich meine? Und so fing das an und dann wurde das immer größer und größer und dann irgendwann ist der auch geplatzt. Ja, voll. Also bist auch so die ganze Line mitgegangen mit Ja, den Mann, ganzen- ich habe alles von gehört Anfang. von dem. Ja, der genau. Kerim, der war der, weißt du noch, dass, haben wir das letztens gesagt oder haben wir das nicht gesagt, wo wir im Studio waren? Ich weiß gar nicht, ob wir das erwähnt haben. Wir das Ja, erwähnt? das erste Mal, also einmal haben wir das gesagt. Wir waren im Studio, ne? Und dann hat der Alpi gesagt, ey, nimm mal meinen Bruder mit. Die hören, weil die haben das ja gefeiert, wir waren ja ihre Älteren. Das heißt, die haben gesehen, wir haben geboxt, wir haben alles wie die waren. Die waren ja Ja. auch coole Jungs, aber die sind jünger. Die haben zu uns Älteren aufgeschaut. Und wir haben Boxen gemacht, wir haben gerappt und alles. Und dann hat er gesagt, ey, nimm den mal mit ins Studio, wir feiern das. Und na klar, ich war ja auch wie sein älterer Bruder und wir waren ja immer auch zusammen eine Gruppe. Und dann waren wir im Studio und es gibt einen Song, aber den finden wir wahrscheinlich nie wieder mehr.
wo der noch redet, der Kerim am Anfang mit Kinderstimme. Das würde ich gerne hören. Ich würde das auch sehr gerne wieder hören. Aber wer hatte das aufgenommen? Wer war das? Das ist ein Typ, der Computer, der ist weg. Fuck, das war noch Computerzeit. Ja. Und der hat uns aufgenommen, da war der Kerim noch ganz jung, der redet da in Intro in einem Song. Ich weiß noch so, der sagt so, extra, dass man den auch hört, sagt so, ich fick euch alle. Und dann sage ich das so. Ich hau euch alle weg, das, am Beleidigen. Und ich war so, wie alt war ich da? Ja, so 11, 12, 13, so. Und so ein kleiner Junge sagt das, ja, komm, ich fick euch alle, ich mache euch platt, dies, das, jenes. Warst du damals schon so drauf? Ja, wir waren ja alle so. Wir waren alle, Mann. Weißt du, was für kleine Assis wir waren früher? Wir waren asozial, ja klar. Wir waren 18, 19, der war 13, der war in der Pubertät. Ich weiß noch, der hat Pickel bekommen. Erinnerst du dich noch? Nö, ich erinnere mich nicht. Ich hatte nie Pickel. Dann haben wir den geärgert. Überleg mal, 18-Jährige, die ärgern so einen 13-Jährigen. Ey, Pickelface. Wir waren halt einfach so. Wir können aber froh sein. Ich sag immer zu Alpi, ey, wir können froh sein. Wir haben den Kerim viel geärgert, dass er noch gut ist mit uns, sonst wäre Gefahr. Aber ich sag immer auch zu seinem Bruder, du hast dich wirklich auch, egal wie du aufgewachsen bist, egal was, du hast immer Anstand, Respekt. Ich kenne ja viele Leute, die jünger waren, aber bei dir, man merkt das. Du bist kein, egal wie stark du bist, egal was du bist zum Beispiel zu mir noch nie respektlos gewesen, noch nie unverschämt, noch nie habe ich von dir mir gegenüber irgendeine negative Sache gesehen, wo ich gesagt habe, ey, was ist das? Und das ist nicht selbstverständlich. Die jüngeren Leute, die sind nicht alle wie du. Ja, ich weiß ja selber. Das ist ja, die sind weit weniger, haben die erreicht, weit schwächer oder das. Und das ist ein Unterschied und deswegen hast du auch Erfolg. Oder das macht ein Mann aus, Mann. Das, Wenn du stark bist, ich weiß selber, ich hau jeden so auf der Straße weg, aber was bringt mir das? Die Leute demonstrieren ihre Macht oder wollen unterdrücken. Oder nur um zu zeigen, ich bin aber das, oder dann, ich brauche nicht ein Mann sein, damit ich andere Leute unterdrücke oder zu zeigen, wie stark ich bin. Weißt du, was ich meine? Natürlich. Respekt musst du immer vor jedem haben. Und so kommst du auch im Leben auch nur voran. Weil, guck mal, wer kann jetzt von mir was schlecht, also in Düsseldorf, außer damals, okay, habe ich ein paar Sachen, aber wer kann jetzt so über mich schlecht reden, so? Was habe ich denen mal angetan? du wirst immer Leute haben, die. Das sowieso, mit das meine Neid, ich ja. das ist sowieso. Neid aber gehört ja sowieso dazu. Aber du bist halt ein Sportler, das gehört ja auch dazu, ne? Das ist normal. Ronaldo hat auch Leute, die den kritisieren und auch Kritiker, ist ja auch normal. Du bist Kämpfer, es stand immer im Raum, ey, der kämpft keine starken Typen, jetzt hast du jemanden starken gekämpft, dominiert, jetzt kommen die mit neuen Kritikpunkten. Jetzt wird er sagen, ja, das war Glück, ja, der war nicht stark oder die Leute werden immer was finden, was die sagen. Weißt du, ist ja normal. Das meine ich halt nicht mal so. Ey, da müssen die. Sonst haben die ja nichts mehr zu erzählen. Ja, das gehört einfach dazu, wenn das ist normal im Kampfsport, in allen, Ronaldo, im Fußball, wenn er zweimal nicht trifft, ja, der ist schlecht, der ist das gehört dazu, das ist normal, das durchlebt man, wenn man lange dabei ist. Bei mir auch. Wir haben auch oft die Leute gesagt, es ist vorbei, jetzt die Leute wollen das nicht mehr hören. Ich habe vor letzten Monat mein größtes Konzert meiner Karriere gespielt, nach 20 Jahren oder so. Daher, es geht immer weiter, man muss halt nur dran arbeiten. Ich glaube, das ist auch so ein Ding, du hast ja auch gesagt, als du gegen Kinzel gekämpft hast, gewonnen hast, war das bei der Pressekonferenz danach, wo du meinst, jetzt habe ich endlich allen das Maul gestopft. Ja, was sollen sie jetzt sagen? Habe ich im Käfig und danach nochmal gesagt. Ja, genau. Ich hatte das für so eine schöne Befreiung, manche kleinen Wichser. Jetzt könnt ihr haltet alle eure Fresse jetzt. Weil das, guck mal, du kommst ja, mich juckt das eigentlich nicht, aber dann, du kommst das immer wieder mit. Weißt du, ich denke mir, für was trainiere ich denn so hart, damit mir einer sagt, du hast einen Lutscher gekämpft. Guck mal, du siehst ja meine Vorbereitung. Weißt du, was ich meine? Was wollen die denn jetzt dagegen ihm sagen so? Ja, klar. Jetzt, was willst du dagegen sagen? Aber das war ein gutes Statement auf jeden Fall. Ja. Wie ist das bei dir, Farid? Machst du selber Kampfsport? Nicht der Rede wert. Also nicht jetzt, dass ich gehe ab und an mal Kickboxen, Training, Boxen, so, aber ist jetzt nicht, dass ich jetzt der nächste Champion bin. Dafür bin ich leider zu alt. Also du hast ja gesagt, dass du damals schon Kickboxen gemacht hast oder generell Kampfsport. Ja, aber ich muss sagen, das ist auch, ich bin stark, ich habe Kraft, bringe alles mit, außer den Verständnis für den Sport. Also wenn ich jetzt vor Kerim stehe in Boxerstellung,
ich habe Kraft, aber mehr weiß ich nicht. Also ich würde einfach in die Deckung reinschlagen, aber ich habe den Sport nie richtig verstanden. Ich habe es auch nie gemacht mit der Intention, deswegen habe ich ihn auch nie verstanden, sportlich daraus was zu machen, weil wir nicht diese Perspektive dafür hatten oder sonst irgendwas. Ich hatte niemals gedacht, ich werde Kampfboxer oder so, obwohl ich lange geboxt habe in meiner Jugend, sondern ich habe es lediglich gemacht, um Leute zu verprügeln, um einfach für den Härtefall dominant zu sein. Ist ja so. Das war wirklich so. Ist ja echt lacht so. jetzt, das war wirklich so. Guck mal, wir mussten uns ja verteidigen, wir waren ja in einer riesen Unterzahl. Da waren ja echt viele und wir waren ja echt wirklich eine Unterzahl. Und die haben alle ältere Brüder, Onkels und das. Und wir waren 17, 18 Jahre. Wir waren echt in schlimme Probleme. Da standen die Leute mit seinen Onkel vor unseren Türen. Weißt du, ich meine, das ist kein Spaß, das ist keine Fantasiegeschichten. Und deswegen haben wir uns so geschlagen. Er auch, der Kerim Bay ist ja nicht als Kämpfer geboren. Der war auch jung, schmächtig. Der war jetzt nicht das. Und wir waren ein kleiner Außenseiter. Die Freunde, die von uns waren, die waren alle Kiffer. Die konnten sich nicht schlagen. Und da mussten wir uns selber animieren dazu. Selbst sein Bruder, der war stark. Aber der war auch kein Schläger erstmal, wo ich ihn kennengelernt habe. Den musste ich richtig dazu animieren und bewegen. Und dann ist das ausgeartet. Hat er gemerkt, wie stark der wirklich ist. Dann hat er gemerkt, der ist stark, dann hat nur noch gefehlt, dass er mich angreift. Aber dann war der so stark, dann hat er sich auch nichts mehr sagen lassen. Aber man musste das aus den Leuten rausprügeln, weil wir einfach wirklich, das war wirklich so. Also wirklich bei euch ja nicht, also es war Kampfsport, aber es war mehr Selbstverteidigung, Klar, oder? Mann. Es war nur Selbstverteidigung. Das hat dir keinen Spaß gemacht. Ja, das hatte keiner die Perspektive. Ich weiß, dass er immer in der Jugend im Boxen, der war immer begabt. Der war bei Leverkusen, da war der so ein boxerisches Talent. Das hat immer jeder gesagt. Aber ich selber, ich habe jetzt nicht daran geglaubt, dass der sportlich irgendwas machen wird, weil ich einfach gesehen habe, der Junge hat keine Perspektive. Wie soll der von da, wo der ist, überhaupt was Sportliches machen? Das ist unmöglich. Ja, zur damaligen Zeit war er sowieso älter. War ja tot. Ja. Und was wollte man machen damals? Ja, Weißt du, was ich meine? Man wusste ja auch nicht, was willst du machen. Früher, aber jetzt mal auch bei dir, hätte ich das ja auch niemals gedacht. Ja, jetzt, voll. ne? Und da war ja damals war ja, Alter, Kampfsport tot, MMA sowieso. Rapper gab es vielleicht 3, 4 Stück, die davon gelebt haben. Nicht wie heute, ist ja wirklich mittlerweile jeder Instagramer ein Rapstar. Ja. Also wirklich geht ja auch schnell viral. Guck mal, wie lange du gebraucht hast. Und jetzt kommt einer über TikTok und Dings, der ist direkt geht durch die Decke. Weißt du, was ich meine? Ja. Da auch ich meine damit, diese Perspektive damals war ja nicht gegeben. Es gab kein so virales TikTok, Insta gab es ja nicht. Wenn du gut warst, musstest du irgendwie richtig durch die Decke gehen, um gut zu sein. Dass keiner mehr dich ignorieren konnte. Ja, Jetzt siehst du, machst du eine Story, Alter, paar 100.000 Leute sehen dich so. Ich glaube aber, das ist ja, haben wir letztens drüber gesprochen, Social Media. Ich glaube, wenn du jetzt diesen Hype hast, kannst du ihn aber auch genauso schnell wieder verlieren. Klar. Ich glaube, Fall, du hast es ja damals wirklich ohne Social Media, also nach und nach, weil als das kam, hast du es natürlich auch benutzt, aber erstmal genau mit ganz klein angefangen. Ich glaube, deswegen ist es auch so schwierig, dann diesen Hype dann zu verlieren. Weißt du? Abgesehen von den Neidern, die so oder so kommen und die sagen, das und das machst du nicht. Richtig kannst du es nie machen. Neid, man muss Leistung bringen. Ja. Darum geht es immer. Beim MMA ist viele, egal ob Marketing, ob einer schnell hochkommt oder das, wer im Ring seine Leistung bringt, den kann man sie nicht absprechen. Also da kann der Kerim gegen Conor McGregor kämpfen. Der Conor McGregor ist Social Media der biggest one. Wenn der Kerim gut trainiert ist oder vergiss mal Kerim, Khabib gegen Conor McGregor, das ist eigentlich der beste Beweis. Das Leistung der Khabib war überhaupt gar nicht, oder ist immer noch nicht so Social Media affin. Natürlich sehr gefeiert, aber der hat es halt durch die Leistung. Im Ring kann man viel reden. Also hier kann man viel reden. Ich kann jetzt auch zu Kerim sagen, ey, ich fordere dich raus, ich kämpfe gegen dich. Da wird es auch ein paar Leute draußen geben, die sagen, ja, der Farid gewinnt. Verstehst du? Du hast immer irgendwelche Spinner, die werden sagen, ja, der ist breiter oder was weiß ich. Das stimmt. Es geht darum, was im Ring passiert. Und beim Rappen geht es darum, wer den längsten Atem hat. Die Leute denken, ja, du machst jetzt einen Hit
Und dann geht's einfach. Das ist nicht so einfach. Man muss viel arbeiten, auch in der Musik. Ich arbeite viel. Du machst viel. Es kommen immer neue Trends. Du musst gucken, wie du agierst. Also es ist nicht so easy, dass die Leute denken, nichts ist einfach. Nichts ist einfach. Auch ein Fußball, wenn immer Ronaldo ist mein Lieblingsbeispiel. Aber er zeigt ja eigentlich, er ist der Beste der Welt. Und jeder sagt das, also jeder Mitspieler sagt, der arbeitet halt hart. Und ich denke, wenn man MMA-Kämpfer ist, dann muss man halt einfach hart arbeiten. Es führt keinen Weg dran vorbei. Es gibt keinen Weg, sich durchzumogeln. Ja. Also er kann nicht stärker werden oder gegen einen Stärkeren gewinnen, indem er weniger trainiert oder so. Er muss einfach härter trainieren und immer härter. Und das war's. Und härter als der andere, um dann weiterzukommen. 100%. Es gibt Leute, die trainieren Tag und Nacht. Ne? Das ist ja so. Ich habe einmal mit Khabib trainiert zu seiner Anfangszeit in Las Vegas. Da war der noch gar nicht berühmt. Die gehen trainieren, essen, trainieren, beten, essen. Das sind nur in so einem Ding. Und wenn du dich solchen Leuten stellst, wie willst du da, die sind das ganze Jahr praktisch in Kampfvorbereitung. Ready, Das ist deren Leben, ja. Da musst du vorbereitet sein. Da kannst du nicht einfach so machen. Und ich denke, man entscheidet selber, auf welchem Niveau man kämpfen will. Das meine ich auch. Niveau ist wichtig, er sagt er richtig. Ab irgendeinem Punkt bis in einem hohen Niveau, da ist jeder gut. Da gibt es keine schlechten mehr, du musst ready sein. Gibt's nicht, ich mache mal einen Monat Pause, gibt es nicht. Weißt du, was ich meine? Du kannst vielleicht mal eine Woche chillen, 10 Tage höchstens. Und dann direkt wieder Vollgas. Ja, witzig, dass ihr das jetzt sagt, weil ich habe eine Frage, die ist, was müsst ihr opfern, um auf eurem Niveau zu kämpfen oder eben halt zu rappen, Musik zu machen? Was muss man dafür opfern, um auf diesem Niveau zu sein? Ich weiß nicht, wie es bei ihm ist, aber bei mir ist ja wirklich die Zeit, Mann. Das ist ja extrem. Wollte ich auch gerade sagen, Zeit. Ich habe eigentlich nicht mal diese Power, jetzt diesen Podcast zu machen. Heute Morgen wurde ich schon auseinandergenommen im Training. Normalerweise schlafen, Physio, die ganzen Sachen gut essen und dann wieder auf die nächste Einheit. Gleich habe ich jetzt Sparring. Und das läuft dann die ganzen 6 bis 8 Wochen. Du hast keinen Bock, irgendwas zu machen. Ja. Du kannst auch nicht. Ja, viel Zeit auf jeden Fall. Also es ist sehr ähnlich, Kampfsport ist sehr ähnlich wie Rap. Also von meiner Sicht her. Du arbeitest an einem Album, kannst du vergleichen mit seiner Kampfvorbereitung, die promoten dir auch ihren Kampf bis zum Kampf, ne? Und dann bringst du ein Album raus, kommt gut an oder schlecht, gewinnt oder verliert und dann im besten Fall gewinnst du, dein Album ist erfolgreich, dann hast du diesen Befreiungsschlag. Ja, Mann. Dann hast du 1, 2, 3 Wochen so erstmal so chillst du und genießt das. Und dann, und während der 3 Wochen kommt immer in deinen Kopf, was machst du jetzt? Und dann nach 3, 4 Wochen bist du dann wieder ready, geht's weiter. Und das ist das. Und du musst alles geben. Wie wenn ich ein Album mache, ich sag auch nicht, ja komm, ich will mehr Freizeit haben, sondern du musst alles geben. Du musst schreiben und Zeit. Es ist nur Zeitaufwand. Je mehr Zeit ich an einem Album schreibe, desto besser wird es. aber das ist ja, ihr tauscht gerade Zeit, um später einfach mehr Zeit zu haben. Ja, normal, Mann. Ja, auf jeden Fall und auch was daraus zu machen. Warum soll er sein Potenzial nicht ausschöpfen? Das wäre ja total schwach. Wir reden die ganze Zeit von wo wir kommen. Das ist ja wäre total dumm, wenn ich ihn jetzt in 10 Jahren sehe und sage, ey, der konnte, was weiß ich, was werden. Oder in die UFC, Octagon Champion oder was du alles für Ziele hast. Aber er hat es nicht ernst genommen. Wofür? Warum nicht? Was hat der Wichtigeres zu tun gehabt? Genau. Der hat nichts zu tun, es gibt nichts Wichtigeres für ihn. Darf es nicht geben. Klar, der hat seine Familie, Religion, das. Aber abgesehen davon, er muss den Sport leben. Es gibt auch nichts anderes für ihn. Der muss das jetzt hier einfach bis zum bitteren Ende durchgehen und zeigen, was er kann, bis er nicht mehr kann. Ja. War auch ein viel zu langer Weg, man. Viel zu viel Zeit investiert. Und jetzt einfach aufzuhören. Das wäre irrsinnig. Das wär du hast so dumm. viel Blut, Schweiß, also wirklich Aber Blut, jetzt auch Schweiß noch und am Tränen. Peak. Jetzt fängt es ja auch gerade erst richtig an. Weißt du, was ich meine? Warum sollte man jetzt aufhören? Jetzt Ja, bin voll. ich noch mehr motiviert. Ja. Jetzt habe ich noch mehr Bock. Weißt du? Jetzt sagst du dir,
Warum habe ich nicht schon vorher so gemacht? Ja, so aber die Zeit war, das. ja, das ist ja, das ja, leider. es geht nicht, Ging nicht, aber ja. man denkt, boah, Genau. hätte ich vorher so gemacht. Die Zeit war nicht, in Deutschland war das noch nicht leider so, jetzt ist jetzt ja am Knallen. Alles ist, die Umstände haben einfach nicht gepasst. Voll. Und dann hat Corona auch noch richtig rasiert, diese 2-3 Jahre. Das Kam stimmt. alles dazu so. Also ich glaube bei jedem, oder? Ich weiß, bei euch habt ihr das auch gemerkt? Ja klar, Live-Geschäft ist Ja, kaputt live, gegangen. aber bei euch ging ja noch Spotify und so. Spotify, genau. Ja, bei uns ging ja gar nichts, Mann. War ja tot. Ja, das stimmt leider. Weißt du, was ich meine? Naja, Dann weiter geht's. weiter geht's. Muss ja weitergehen, ne? Kannst du nicht Eigentlich stehen. der Fahrrad könnte ja jetzt schon längst in Rente gehen. Aber der will, glaube ich, noch die 100 Millionen knacken. Nee, nein, weißt du was, Der ist bei wie mir dieser ist Dings, dieser, wie ist der nochmal von Death Road, der Suge Knight, Shock Knight, das ist der. mein Idol. Sein Suge Knight. Nein, warum soll ich aufhören, Alter? Ich bin noch fit, ja, hab noch Power. Kannst du noch. Oder wenn du Klar, jetzt, Mann. Wenn du 40 bist und du merkst, du bist noch immer stark. Oder? Ich habe gesagt, solange mein Körper es mitmacht, Ja. mach weiter. Siehst du ja. Solange ich noch gut bin, solange ich es noch kann, sehe ich keinen Grund aufzuhören. Wenn ich irgendwann mal sehe, okay, Altersschwächen sind da, dann werde ich aufhören, dann werde ich was anderes machen. Aber ich sehe noch, ich bin gut und wenn ich die anderen Rapper sehe, weiß ich meine, mit Hühnerbrust, geht nach innen, ich kiffen, weißt du, das ist das immer noch so, da macht das Spaß. Dann denkt er sich, wo ist die Konkurrenz hier? Ja, es ist, man muss es einfach sagen, ne? In dem, was ich mache, habe ich halt, keine Ahnung, die letzten 10 Jahre keine richtige Konkurrenz gehabt. Okay. Wie habt ihr irgendwie, ihr habt ja jetzt so ein bisschen über eure Vergangenheit gesprochen, wie ihr euch kennengelernt habt, wo ihr euch kennt und auch ein bisschen den Kampfsport erwähnt. So, euch verbindet ja eine lange Vergangenheit. Habt ihr so eine Story, von der ihr erzählen könnt? So, was ist eure witzigste Story? Habt ihr da eine coole parat? Die haben wir eigentlich erzählt in dem Videoblog, ne? Mit Thailand. Und mit dem Ersticken und so. Das sind eigentlich die lustigsten. Ne? Eigentlich gar nicht lustig, aber der ist fast gestorben, der Arme. Gestorben. War schon wirklich eine krasse Sache. Aber vielleicht die es noch nicht gehört haben. Welche? Ja, die nicht. Ich bin einmal fast erstickt. Wir waren bei einer Clubshow von mir, da war der Kelle mit mir. Das ist gar nicht so 2014, 15 war das. Und da haben wir Steak gegessen. Da haben wir zum ersten Mal Steak gegessen, Kerem und ich, 2014, 15. Erste Mal haben wir Geld gehabt, dann haben wir gegessen und dann habe ich mich verschluckt an einem Stück Fleisch. Das ist wirklich eine wahre Geschichte und bin fast erstickt. Und ich war so wirklich, das ist mir hier so stecken geblieben. Und der Kerem, der war so richtig schmerzfrei. Wir waren alle so hilflos und der so, ey, warte. Und geht so mit der Hand in meinen Hals rein und dann das bam und drückt dann nochmal und dann war das raus. Das war aber wirklich, ich habe echt Schock, Junge. Schock gehabt und danach habe ich mich damit beschäftigt, dass viele Leute so erstickt sind. Das war wirklich so ein Stück, Alter. Ich habe seitdem immer noch ein Trauma mit Fleisch, dass ich das so ganz klein schneide, wenn ich das esse. Also seitdem? Seitdem, Paranoia quasi. Übertrieben. Und vor allem, ne, wo du gemerkt hast, dass es ernst ist, ne? Und ich weiß ja selber, du kannst direkt dran sterben, so. Und keiner hat ja reagiert. Wir waren mitten im Restaurant, dann ist er aufgesprungen, hat auch Panik bekommen. So, ich krieg keine Luft mehr, ich erstick. Alle Das gucken stimmt. nur zu, Alter, jeder ist geschockt. Weißt du, stell mal vor, so. Einfach Farid Bang, das war noch so richtig seine Prime. Er stickt in weiß. ein Restaurant, die alle gucken nur, was geht dir ab, Mann? Schade, ne? Direkt Hätten sich rein. viele Rapper Zack. gefreut, wenn ich da Ich auf hab der gesagt, Strecke... was? Erstickst du dieses teure Steak? Wir haben 50 Euro gezahlt, habe ich das rausgeholt, nimm das nochmal auf die Pfanne, hier ist das nochmal jetzt. Hier ist das weiter. Hätte der mir noch klein schneiden sollen. Aber wirklich, das Aber ist... so wirklich eine echte Story jetzt. Ja, Ne? das ist echt. Ich war selten in Lebensgefahr, denkt man nicht. Man denkt, ich war öfter in Lebensgefahr. Aber das war eine der Momente, wo ich schon gesagt habe, okay, krass. Farid Bang wegen Fleisch, Nahtoderfahrung. Ja, auf jeden Also das ist Fall. ein witziger Von Kerim, Vom Kerim Engesek gerettet. ja. Wusstest du, was du machen sollst? Oder war es Nein, einfach so wirklich spontan? einfach Wusstest du? Genau, das habe ich mich gar nicht Ich gefragt. habe immer auf diesen Moment gewartet. Kennst du das? Ehrlich? Nein, Mann. Hast du das aber schon mal vorher erlebt? Wallah, noch nie in meinem Leben. Mann. Weil du warst richtig, ob du das wusstest, was... Guck mal, soll ich denn, was bei mir nur gut ist, in so ernsten Situationen kann ich einen kühlen Kopf bewahren. Weil es wirklich so. Ich habe gesagt, was soll ich jetzt machen, damit der mir nicht abkackt hier? Wir haben ja, du hast das gar nicht mitbekommen. Ich habe ja noch gefragt, ey, ist ja jemand Arzt, Alter. Keiner hat reagiert, Mann. Hast du wahrscheinlich gar nicht mehr mitbekommen. Der Kerem hat sich wahrscheinlich in dem Moment gedacht, boah, bevor der die 15 Mille hier mit liegen lässt von der Clubshow,
Ich muss ihm das Leben retten. Hätten wir sich selbst. Aber das Krasse ist wirklich, dann ist der war richtig fertig, ist schlafen gegangen, hast du danach aufgetreten, Ja, als ob nichts wäre. Ja. Stell dir mal vor, man, du kackst fast ab. Krass. Aber auch dann noch so, ne? An einem Stück Fleisch. Und dann hat der nochmal richtig. Ey, das ist krass, ne? Stell mal vor, ne? Farid, aber das wäre eigentlich, so schließt sich der Kreis, ne? Farid Bang stirbt am Beef. Ah, Ach so. stimmt. Jetzt holt er seinen Lines raus. Das war wirklich so. Ja, Ja. okay. Was sagt ihr, Kerem, dein Kampf steht dir jetzt bevor und du hast ja ein gewisses Team um dich herum. So. Dazu zählen ja auch Freunde. Wie wichtig sagst du allgemein und jetzt gerade vor dem Kampf ist dein Team? Wie wichtig ist dein Team, gerade auch dein privates Umfeld? Wie wichtig ist das im Alltag so eines Kämpfers? Ich meine, so gute Freunde, gute Brüder um dich herum zu haben, um, weiß nicht, vielleicht mental dabei sein zu können. Das Team ist immer so 50-50. Macht extrem viel aus, gerade in der Vorbereitung, gerade bei so einem wichtigen Kampf. Weil das lastet so viel Stress und Druck auf mich, dass die das auch so nehmen können. Also das, was die machen können, mir auch nehmen. So diese ganze Drumherum um den Kampf und weil ich muss mich, wie gesagt, nur auf meinen Sport konzentrieren und habe keinen Kopf noch für irgendwelche Sachen links und rechts. Und gute Freunde unterstützen mich auch, nehmen mir die Last, diesen Druck, nur dass ich 100% Fokus habe. Hast du. Und zum Beispiel gehört ja auch dazu, er motiviert mich immer mit dem Geld, was er mir danach gibt. Er sagt immer, Das ist die wenn du Motivation. der sagt mir, wenn du jetzt gewinnst, kriegst du 100.000 nochmal so Cash. Deswegen bin ich richtig motiviert. Weißt du? Hast du irgendeinen Knockout-Tipp für ihn? Ich habe ja das Video gesehen. Ich denke, das wird auf jeden Fall ein spektakulärer Knockout und der müsste den eigentlich auf jeden Fall, den will ich auf jeden Fall sehen im Kampf, den Scheitel-Ding. Ja, man, haben wir echt. Deswegen- Wie lange haben wir haben richtig hart daran gearbeitet. Wir haben hart dran gearbeitet. Also ich denke, das wird auf jeden Fall, jetzt wird du gehst selbstbewusst in den Kampf. Also ich mache den jetzt auch Druck, ne, so dieses, aber das muss schnell gemacht werden. Wir haben wenig Zeit, das in Düsseldorf, wir wollen danach auch noch rausgehen. Deswegen, wir haben wenig Zeit. Mach das schnell. Damit wir mehr von dem Abend haben. Ich sag, Loks macht zu um 10 Uhr. Genau. Dann müssen wir richtig Gas geben. Das Box macht zum 10. Gerne mal nicht. Mach mal schnell einen Knockout. Ich komme in die Ringecke. Paff. Links, rechts, Feierabend. Ja, also sagen wir mal so, wir werden, meine Prognose für den Kampf ist, wir werden Kerem nicht sitzen sehen im Kampf. Also nach einer Runde. Wir werden keine volle Runde sehen. Nenn mir, mit welchem Move er ihn ausnocken wird. Hast du schon mal gut gemacht, einmal. Ja, natürlich. Das ist ja auch, das ist ja klar, wenn er einen ausnockt, dann immer mit der Faust. Kann zwar gut kicken und das, aber ich glaube, eine Rechte von Kerem, da gibt es andere Sachen, die möchte man lieber abkriegen, als die Rechte von Lieber Kerem. so ein Hammer auf Kopf oder angefahren werden. Mit 100 km/h. Stellt sich lieber freiwillig vor Auto, hier, fahr mich an. Also mir fallen jetzt andere Sachen ein, die ich jetzt lieber kriegen würde, als die Rechte von Kerem in Jochbein oder auf Kiefer. Sagen wir das mal. Lieber Schlagring, ne? Lieber Schlagring, richtig im Gesicht. Lieber Messer in Brust. Nee, aber ich glaube, das ist. Also, wenn ich der Gegner wäre, werde ich auf jeden Fall denken, ey, der Kerem, der wird es auf jeden Fall jetzt mit den Fäusten wieder, der braucht das. So werde ich jetzt sehen, nach seinem letzten Kampf, der will das unbedingt wieder mit der Faust machen. Aber das soll nicht heißen, dass er nicht kicken kann oder nichts anderes kann, aber das ist halt sein Power-Move. Jeder Kämpfer hat seinen Power-Move und der finisht halt gerne mit der Faust. Und ja, warum nicht? Schön an dem Striking. Würdest du selber sagen, Kerem? Bei mir kommt, wie es kommt, so. Wenn es mit der Faust, mit Kick, mit Knie. Auf jeden Fall wissen wir, er wird es auf jeden Fall mit der Faust probieren. Sagen wir es mal so. Das ist ja immer so. 90% mit der Faust, wenn nicht mit der Rückhand am Ende. Ja. Okay. Und natürlich im Optimalfall mit den Ellenbogen. Ui. Das wäre gut. Aber ist möglich. Wie gesagt, der ist ein variabler Kämpfer. Der muss sich, Waffen, Alter. der muss sich nur Alles trauen und Mann, dann ist das eigentlich. Ganz Warum easy, nicht? einfach reingehen, außen noch.
Hast du gesehen, dieser Buckley, wie heißt der Buckley? Ja. Was hat der für ein K.O., ne? Junge, das Weißt du, der hält beste sein Bein, bam. Man muss sich trauen. Eins Oh, der Buckley, besten ja, Knockouts das- überhaupt. Ja, oder? Du musst dich trauen. So ein Knockout hast du sonst nirgends. Also ist einmalig das Ding gewesen. Ja, wenn du das nicht, weil das keiner sich traut Ja. im Kampf. Ne? Ich will den jetzt auch nicht animieren zu so verrückten Sachen, aber der hat auf jeden Fall das Potenzial, spektakuläre Kicks und das und wieder kickt und das. Er hat auf jeden Fall die Beweglichkeit. Er hat das Zeug dazu. Das will ich Aber sagen. Knockout ist ja immer situationsbedingt auch. Genau, na klar, Kommt aus 100%. von welcher Lage. du bist. 100%. Bei dem war gerade optimal, so abgefangen, paff, weg. Genau. So. Sag mal so, ich bin jetzt auch nicht traurig, wenn der nach Punkten gewinnt oder so, weißt du? Hauptsache gewinnen. Hauptsache gewinnen. Verletzungsfrei. Hauptsache, das ich sag- Wichtigste überhaupt. Alter. Ich sag immer zu Kerim immer eine Sache. Solange nicht mein nächster Kommentar unter seinem Bild ist, you're gonna come back stronger, ist alles gut. Hast du gecheckt, ja? Das ist ja, das haben wir auch letztens drüber geredet Come gerade. back stronger. Dann beleidige mich lieber. Ja, da will der lieber andere Sachen, lieber liest er eine Beleidigung Der als lieber come back beleidigt mich. stronger. Wir meinten, dieses Mitgefühl willst du gar nicht haben, ne? Oder, Du Er sitzt da. braucht kein Mitgefühl, gar nicht. Er braucht nur du lernst Erfolgsgefühl. daraus. Habe ich schon früh genug. Ich brauche nicht mehr lernen. Danke für diese Kommentare. Ich brauche nicht mehr lernen. Ja, du hast ja vorhin schon gesagt, Kerem, dass du gleich nochmal Training hast und Ja. so Mittagsschlaf, alles sehr wichtig. Was sagst du generell, so Regeneration, Schlaf, Ernährung, wie wichtig ist das jetzt gerade in der Vorbereitung? A und O. Gerade die Regeneration, sehr wichtig. Gut schlafen ist das Allerwichtigste. Kannst du supplementieren, Massage tun, aber schlafen Sauna ist das auch? Wichtigste. Sauna auch sehr wichtig. Aber an Nummer 1 steht Schlaf. Gut schlafen, weil im Schlaf regenerierst du. Und nochmal dann der Rest. Badest du? Baden mache ich mache immer Bade. Gestern habe ich über eine Stunde gebadet. Dann Sauna, immer so ein Wechsel. Gerade nach so harten Belastungen. Ja. Wie viele Stunden brauchst du mal an Schlaf? So 8? Ist 8 so Mini? 8 Mini? Stunden, ja. Mindestens. Brauchst du schon, ja, Mann. Ja, okay. Wo wir in Dubai waren, haben wir mehr gebraucht, ne, Marvin? Mittagsschlaf Damit auch? Mittagsschlaf auch noch, ja. Okay. Ernährst du dich anders in der Trainingsvorbereitung als sonst? Clean. Clean. Ganz clean, ja. Kein Zucker, Brot esse ich sowieso generell nie, so vertrage ich jetzt nicht. Aber ich ernähre mich immer gesund. Fleisch, Fisch. Fisch, weiß ja, morgens früh fange ich so mit 5 Eiern an, Avocado, dann vielleicht noch so eine Bowl. Mittags esse ich gerne Kartoffeln mit Hähnchen. Geht am schnellsten, ist auch also Gibt am Power. meisten Power. So esse ich Abends auch. so, ja. Nicht so Sachen, die so schwer im Magen liegen, weißt du? Nee. Ich habe gestern nach langer Zeit mal wieder einen Burger gegessen. Und Milchshake und Pommes. Das kommt aber auch mal gut. So. Ja, ab und zu muss man das. Ist ja nicht so, dass ich Weißt du, was für eine ja. Power ich heute beim Krafttraining Ja. hatte? Manche musste das auch essen, Mann. Voll. Ja, gerade diese dazu. Cheat Days, ne, und sowas. Ja, was heißt Cheat? Ja, manchmal, worauf du Bock hast, das ist ja, du musst ja auch leben, Mann. Das heißt, weil irgendwann willst du auch was Fettes, Leckeres essen. Ja, man Dubai Schokolade, hab ich ohne Ende, habe ich eine Tafel gestern weggefetzt. Aus Dubai mitgenommen. Voll Geil. Weltklasse. Ja, Schmeckt die bestimmt gut? Ich habe die noch nie unnormal. gegessen. Bruder, die richtige ist Weltklasse. Die hier in Deutschland ist Schrott, kannst du in Tonne hauen. Ja? Das ist nix, Müll. Da drüben, andere Liga. Du hast die noch gar nicht gegessen, auch nicht hier in Deutschland? Nee, ich esse ungern Schokolade. Okay, ja, ich auch nicht. Ich habe die probiert, aber nicht die aus Dubai. Die hat die ja so davon geschwärmt. Ich muss allein nur deswegen. Die haben die ja jetzt theoretisch selber nach auch Dubai. gemacht. Das ist ja so bekannter Laden dafür. Die haben die selbst mit Hand hergestellt, nicht jetzt. Ja, die so machen die maschinell. immer, ne? 14 bis 15 Uhr Weltklasse. verkaufen die, ne? Oder so. War geil. Geil. Ist mehr Hype, als das so ist. Ist lecker, aber jetzt nicht so krass. dass Ist man- nicht alles mehr Hype, als es eigentlich ist? Am Ende ist Marketing A und O. ist Natürlich. Natürlich. Habt ihr noch eine Message, die ihr den Jugendlichen da draußen mitgeben wollt? Weil ihr müsst euch vorstellen, gerade die Jungen schauen sich sehr viel von Leuten ab. Deswegen hast du, Kerem, wahrscheinlich du auch, Farid, ne? Und Islam, so einen gewissen Einfluss auch auf die Leute, gerade auf die Jugend. Ihr kriegt ja die Fragen mit, Kerem, wenn die sagen, hey, wie kann ich am besten das machen? Wie kann ich am besten Profi werden? Wie soll ich mich am besten ernähren? Wie kann ich mit Neidern und falschen Leuten umgehen? Welche Message könnt ihr denen da draußen mitgeben? So, ich frage jetzt erstmal an dich, Farid. Also, ein Lebensmotto habe ich nicht, aber eigentlich, wenn du einen Traum hast, verfolg ihn, mach es, arbeite daran, arbeite an deinen Sachen, sei diszipliniert. Es gibt kein Erfolgsrezept, aber es gibt
die Sachen, die dich am ehesten dahin bringen, sind Disziplin und Fleiß, überall, bei allem. Und so funktioniert das Leben. Es gibt nichts. Der Kämpfer, wenn er von Grund auf stark ist, der Kerim, der ist vielleicht von Grund auf stark, aber wenn er nicht trainiert und ich jeden Tag trainiere und fleißiger bin und, werde ich ihn irgendwann mal schlagen. Sogar So, dann nicht. Was? Sogar wenn ich Alkoholiker. nein, aber du weißt, was Ja, ich sage. hat er recht. Das hier Aber bei mir ist funktioniert wirklich so, egal. Aber ich Wenn danke einer, der begabt ist, derjenige, der trainiert, der das und Ich hau euch trotzdem alle weg. Auch wenn ich Junkie bin. Hau ich euch alle weg. Ja, aber der hat ja recht, was damit. Aber gute Frage nochmal: Wie gehst du mit so Neid, Missgunst um? Guck mal, immer weiter erfolgreich sein. ja, ignorieren. Man knallt muss auch jeden. nicht darauf. Du knallst damit einfach jeden weg. Auf Missgunst kann man ja auch nur reagieren mit Erfolg. Das ist ja normal. Missgunst ist, ich hoffe, dass der verliert. Dann verliert der, dann mache ich einen Hate-Kommentar oder was wird hier passieren? Ich glaube nicht, dass die Leute zu ihm auf die Straße gehen, genauso wie zu mir. Ist hier jetzt noch keiner gekommen, hat mir irgendwas Negatives gesagt. Und das ist einfach normal. Das Missgunst gehört dazu. Das ist auch nichts Schlimmes. Und es geht nicht um die Missgunst, es geht darum, erfolgreich zu sein und das zu machen, was du machen willst, dich zu verwirklichen. Und das ist es eigentlich. Sehr stark. Vielen, vielen Dank. Können wir noch Kerim. jemanden grüßen? Du kannst jeden grüßen, den du willst. Ich grüße Timur, der ist der beste Fußballspieler, und seine Schwester Isel, die ist die hübscheste und die schönste in der Schule und die schlauste. Genau, die Beste hast du noch, glaube ich, vergessen, Ja, oder? das stimmt. Isel auf jeden Fall die Nummer 1 und Timur der nächste Ronaldo. Also könnt ihr euch ein paar Jahre gefasst machen. Genau, wenn wir, Kerim und ich, sein Management machen. Genau. Nach alter Deutschrap-Manier werden die Verträge ausgegangen. Wir werden Ganz korrekt, 80-20 machen wir. Wir werden da alte Berliner Rap-Verträge da nochmal. Auf Familienbasis 80% nehmen wir, ne? Und geben 20. Scheiße, aber wir müssen vorher an seinen besten Freund vorbei von Timur, der ist gefährlich. Ja, an denen ist schwierig vorbeizukommen. Der ist schwer vorbeizukommen. Und gerade bei Geld wird das noch schwerer, aber wir zusammen haben wir auf jeden Vielleicht Fall schaffen wir das. haben wir auf jeden Fall bessere Chancen als alleine. So Link von hinten attackieren. Stellen den an eine Falle. Ja, okay, dann vielen lieben Dank. Ich dachte ganz kurz noch, wenn wir schon ein Kampfsport-Podcast sind, dann muss ich dir die Frage stellen. Ja. Wer ist dein Lieblingsfighter? Mein Lieblings... Außer mir natürlich. Ist Abgesehen von Kerim natürlich, ne? Also, Natürlich, abgesehen von Kerim, bin ich extremst feier, ist Khamzat Chimaev. Der gefällt mir sehr und der ist explosiv. Ich würde aber nicht sagen, dass er der Beste auf der Welt ist, aber so ist schon einer, der mir sehr gefällt. Kampfstil vor allem, sein Kampfstil? Ja, oder was ist es? was heißt sein Kampfstil? Der ist ja kein Kämpfer, der ist ein LKW. Der überfährt hier nur die Leute, das ist ja kein Kampf, was man mit dem macht. Der fährt dich an und das war's. Ich weiß nicht, wann zuletzt einer gegen den gekämpft hat. Also seine letzten 2 Kämpfe, die wurden nur angefahren und dann war's das. Ist so, oder? Belegt mir, ohne einen Schlag rauszugeben. Ja, 2 Zack, Kämpfe Unterbauch, hat er dasselbe zermatscht. gemacht. Das ist Wahnsinn. Also wirklich. Und ich bin kein BJJ-Liebhaber oder Ringer-Fan oder so, aber das ist Wahnsinn. Bei denen ist das, weil das so brutal noch ist. Ja, der ist halt nicht so brutal. langweilig, ey. Das Der chockt dich in der Deckung. Weißt du, ist schon irre. Das sind 40 Tonnen. Du hast ja auch schon positiv über ihn gesprochen, Ja, ne? Monster, hab ich Meinst letztes du Mal auch? schon gesagt. Genau, meinst du, also wie der auf dich zuläuft, ist schon respektabel, next, ne? Next Level auf jeden Fall. Ja. Ja. Dein Wrestling ist wirklich Next Level. Ja, gerade die so aus diesem Bereich, also aus diesem Land kommen, ne? So, die sind auch sehr, was gerade Ring und sowas angeht, sehr, sehr stark, ne? Ja, klar. Das ist, ich glaube, die lernen nochmal auf einem ganz anderen Level. 100%. Auch ich kann die Message nochmal an euch mitgeben. Ich habe es ja auch in den letzten Runden schon gesagt. Die Ratschläge, die Tipps, die ihr von diesem Podcast bekommen, sind von Leuten, die sind sehr weit gekommen. Das sind nicht einfach nur irgendwelche Leute, die hier sitzen und irgendwas erzählen. Wir haben einen Farid Bang, der eine sehr, sehr lange und steile Karriere gemacht hat nach oben hin. Mein Hauptsponsor. Danke, Farid Bang, mein Hauptsponsor. Der Hauptsponsor Farid Bang, der eine sehr gute und steile Karriere nach oben gelegt hat. Gold, Platin-Künstler. Und er sagt, er wird niemals
mit dem Hunger aufhören. Sein Hunger geht immer weiter nach vorne. Deswegen bleibt einfach dran, macht euer Ding. Wenn ihr Kampfsport macht einfach, zieht es durch. Ihr habt den Rat von 2 Legenden bekommen. Deswegen bleibt einfach dran. Und was wir auch immer wieder sagen können, abonniert den Kanal, liked weiterhin, schreibt uns nach wie vor Kommentare, fragt uns Fragen, Voice-DMs und. Teilt das, was hier abgeht. Und ja, das letzte Wort überlasse ich gerne Farid und gerne Kerem. Und Danke, dass ihr eingeschaltet habt. Viel Spaß mit dem Podcast. Viel Erfolg euch weiterhin. Kerem, viel Erfolg für deinen Kampf. Danke dir, Bruder. Und ja, ansonsten, wir sehen uns, wir hören uns. Das war's. Ja, vielen lieben Dank. In diesem Sinne, wir sehen uns am 1.2. in Düsseldorf. Da wird alles auseinandergenommen. Peace out, Brain. Peace out. Ciao, ciao.